Rocker ist der Name vom neuen Album, ja. Gell, wir haben festgestellt, wir haben die CD geschrieben, wo wir auf Tour sind auch. Und wir haben gesagt, das wäre schon cool, wenn so Live-Songs auch, ja, mehr dabei wären noch. Wir haben uns dort manchmal ein bisschen ein, zwei gewünscht und so ein bisschen einfach so richtig abgeht. Und das ist jetzt der Rockerherz, wo wir das Gefühl haben, live ist wirklich, der knallt dann richtig rein. Ja, das Gefühl habe ich auch. Ich habe den Song gehört, das Riff, und dann gedacht, okay, ich habe mich echt so 20, 30 Jahre zurückversetzt gefühlt. Weil früher hat es eine Sendung gegeben, Tool Time mit dem Tim Allen. Und dort hat es genau am Anfang auch, die Gitarre genau so getönt. Und dann gefunden, ah, okay, cool. Ja, und dann habe ich auch dazu probiert, Schlagzeug gemutet und dann ausprobiert. Und für mich ist immer, weil man früher schon Metallica gelost hat und der Lars Ulrich wirklich auch der Drummer war, der mit der Snare viel geschafft hat und auch mal Sachen eben umgedreht hat, habe ich es da genau gleich gemacht. Und ich denke, live wird der super Hymne sein für alle zum Mitsingen, einfach verständlich. Und Vorher haben wir ja auch noch gesungen, oder? Wir haben auch noch gesungen, genau. Und wir? Nein, kommt cool. Kommt cool. Absolut.